begrüße euch herzlich für unseren ersten vollen gemeinsamen Tag. Gruppe 1 ist heute bei mir und Marc. Im Sommer 2024 haben wir 2 Schweizer Schulklassen bei einem ganz besonderen Abenteuer begleitet, ihrer Waldprojektwoche im Bergwald. Eine Woche lang arbeiteten die Jugendlichen gemeinsam für die lokalen Forstbetriebe und die Gemeinde im Bergwald. Sie packten mit an, pflegten den Wald und lernten dabei, was es heißt, Verantwortung für die Natur zu übernehmen. So, wenn ich in der Natur bin, finde ich es sehr schön und ich fühle mich dann auch verbunden. Aber ich gehe nicht so oft in die Natur. Ja, bei mir ist es gleich. Da ich nicht so gerne in der Natur bin, um ehrlich zu sein. Aber jetzt in dieser Woche finde ich es nicht schlimm. Also ich finde es eigentlich toll, ja. Wir entfernen Dornen, ja, Sträucher, die den Platz wegnehmen für einheimische Pflanzen. Und damit man die Wiese wieder so nutzen kann, wie es vorgesehen war. Genau. Ich erwarte, dass wir alle zusammen in der Gruppe, aber auch als Klasse etwas verändern können und etwas bewirken können. Und dass es uns näher zusammenschweißt und auch, dass wir ein bisschen ein Gefühl bekommen, wie wichtig der Wald für uns als Gesellschaft ist und auch, dass es wichtig ist, sich darum zu kümmern. Wir putzen gerade eine Straße in den Bergen der Schweiz, die von Nadeln der Lärche überhäuft sind und wir die reinigen müssen, damit es keine Verstopfungen in den Wasserleitungen gibt. Genau. Ja, also wenn man die Klasse informiert, dass man ein Bergwaldlager organisiert, dann ist die Klasse immer so ein bisschen geteilt. Die eine Hälfte freut sich, die andere Hälfte ist eher skeptisch oder auch eher negativ eingestellt. Und im Verlauf der Woche wird eigentlich dann die Stimmung immer besser und man sieht das Spezielle und auch die guten Momente, die so ein Bergwaldlager mit sich bringt. Sehr wirksam ist, wenn man so mit einem kleinen Team zusammenarbeiten kann. Und so kommt man ins Gespräch und kann man sich unterstützen. Man lernt sich gegenseitig auf eine ganz andere Art kennen. Ich bin immer, wenn man so die Freude dann sieht, wenn eine Arbeit erfolgreich erledigt werden kann, ein Baum fällt, zum Beispiel ein Stein, der passt bei der Steinmauer, das sind so die kleinen Momente. Und einfach so die Freude zu sehen, wenn was geschafft ist. Oder wir haben eine etwas strengere Wanderung gemacht, wenn man dann oben ankommt und alle sind oben, das sind so die Momente, die dann schön sind, wenn man sieht, ja, man hat sich bemüht, dass alle mitkommen, dass alle das erreichen, das macht Spaß, ja, und deswegen sind diese Lager, oder mache ich sie so gerne. Man ist offener miteinander, man schätzt einander, man versteht einander auch und das hilft schon auch im Alltag dann, weil man vielleicht ein bisschen mehr Verständnis hat füreinander. Und gerade wenn es ein schwieriger Moment ist, gerade wenn es auch Schüler gibt, die am Anfang überhaupt nicht mitarbeiten wollen und das ganz doof finden, irgendwie im Wald müssen stehen und ausrufen und sagen, ja, aber können wir denn nicht einfach irgendwie, man könnte einfach spazieren oder man könnte irgendetwas machen, nur das, auf gar keinen Fall. Und wenn dann plötzlich eine Annäherung passiert, das sind für mich die allerschönsten Momente, wenn ich so merke, wie sich so ein enges Herz wie ein bisschen auftun kann oder so, während der Arbeit. Ich denke auch, dass es eine sehr positive Erfahrung ist, mal etwas draußen zu machen und sich in einem anderen Umfeld zu erleben als in der Schule und im Klassenraum. Wir haben uns motiviert. Ich fand es sehr gut. Ich fand, wir haben schon immer so zusammengearbeitet, aber diese Woche halt stärker. Weil wir hier auch mehr kommunizieren müssen, zum Beispiel beim Baumfällen und so, also beim Sägen. So, die Teamarbeit funktioniert vielleicht ein bisschen besser und die Kommunikation. Ja, ich finde auch, also wir haben uns besser verstanden und ja, schon. Also wir haben schon besser zusammengearbeitet und es ist auch cool so, ja. Ja, finde ich auch. Ich fand es gar nicht so schlimm, wie ich es mir vorgestellt habe. Eine Woche würde ich vielleicht noch machen, aber mehr auch nicht. Also das einzige Herausfordernde war, am Morgen aus dem Bett zu kommen und sich dann anzuziehen, aber sonst fand ich es sehr einfach. Ich habe diese Woche gelernt, wie man einen Baum fällt und für was man Trockensteinmauern machen muss und warum man die Fichten hier im Moor schneiden muss.
Und ich habe gelernt, dass man die Natur schützen muss. Ich fühle mich so erleichtert, weil wo ich hingekommen bin, sah ich so schöne viele Bäume. Und jetzt sehe ich, dass 5 Bäume am Boden liegen und ich der Natur sehr viel geholfen habe. Und ich fühle mich dadurch auch besser und auch irgendwie stärker. Ich fühle mich gut, weil ich hätte nie erwartet, dass ich das schaffen werde. Ja, also ich habe halt auch jetzt generell irgendwie mehr Lust, in der Natur so zu sein. Ich fühle mich jetzt so verbunden. Diese kurze Dokumentation hat Ihnen einen Einblick gegeben, was junge Menschen in dieser intensiven Woche im Wald erleben. Über sich selbst, über die Natur und über das Miteinander im gemeinsamen Handeln. Organisiert wird dieses einmalige Erlebnis seit über 30 Jahren von der Bildungswerkstatt Bergwald. Falls Sie nun Interesse haben, mit Ihrer Klasse selbst an einem solchen Projekt teilzunehmen, finden Sie hier alle nötigen Informationen. Ein herzliches Dankeschön an alle Mitwirkenden, den engagierten Schulklassen, ihren Lehrpersonen und natürlich der Bildungswerkstatt Bergwald. Bis bald im Wald.